Ihre nächsten Anschlüsse IRE 3 nach Lindau-Rossi über Langenarten, Abfahrt 17:31 Uhr von Gleis 3, direkt. Ihre nächsten Anschlüsse RB 91 nach Friedrichshafen, Abfahrt 17:46 Uhr von Gleis 2, direkt gegenüber. RB 31 nach Radolfzell über Markdorf, Abfahrt 18:02 Uhr von Gleis 1. RB 93 nach Lindau-Echel über Klettborn, Abfahrt 18:06 Uhr, heute von Gleis 2, direkt gegenüber. Und RE 5 nach Stuttgart Hauptbahnhof über Ulm Hauptbahnhof, Abfahrt 18:09 Uhr von Gleis 3.